hallo willkommen auf meinem kanal falter van life heute möchten captain blaubeer und ich euch nur kurz ein frohes weihnachtsfest wünschen bleibt gesund und allen deren gesundheit nicht so optimal ist im moment wünsche ich gute und schnelle genesung alle die zurzeit unterwegs sind denen wünsche ich ganz tolle weitere erlebnisse und immer einen sicheren untergrund unter euren reifen alle die zu hause bleiben über weihnachten gezwungenermaßen oder freiwillig denen wünsche ich ein friedliches besinnliches weihnachtsfest im kreis der familie soweit das möglich ist euch allen noch mal ein frohes weihnachtsfest und ein glückliches zufriedenes und hoffentlich einfacheres neues jahr euer thomas von falter van life bis zum nächsten video tschüss oh it's such a charm got you up in my arm there's nobody at the door you said i wish this will never be over darling it's time for your present come over here now it is time to get out in the snow